Guten Morgen, wir sind Anna-Katharina und Juliette Corredor. Als Nichten werden wir eine der Strukturen erklären, die wir während des Zyklus gesehen haben. Kursstrukturen. Indeklination. Indeklination ist ein Weg, um einige männliche Substantive auf Deutsch aufzulehnen. Einige der ausgeliehenen Substantive sind männliche Tiere, Benennungen von Menschen, Nationalitäten, die mit enden, mit Ausnahme von der Deutsch und andere. Weil und da. Weil und da sie unterkunden Konjunktionen in dieser Art von sein wird das Verb in die letzte Position gesetzt. In Bezug auf diese Konjunktionen weil, da und denn ist interessant zu wissen, dass da und denn formulier sind als weil, was in der Umgangssprache am häufigsten verwendet wird. Als und wann. Als wir verändern uns sich auf einen Moment der Zeit zu besiegen, der nicht wieder auftreten wird, und wann wir für wiederkehrende Momente, für zukünftige Momente oder für unwirkliche Momente verwendet. Indirekte Fragensätze. Indirekte Sätze sind Unterkundensätze, bei denen eine reale Frage nicht unbedingt auftritt. Diese sind Teil eines Satzes und haben eine bestimmte Struktur, Hauptsatz plus Interrogativpronomen, das Komplement von Satz mit dem Verb am Ende. Die Präteritum dient dazu, Tatsachen und Handlungen auszudrücken, die in der Vergangenheit begonnen und geendet haben. Das ist eine untergeordnete Konjugation, kann durch que in Spanische übersetzt werden und wird verwendet, um einen Nebensatz einzuführen und das Verb steht am Ende. Die Deklination des Adjektivs tritt in der attributive Funktion nur auf, wenn das Adjektiv in Substantiv begleitet. Das Adjektiv wird einverstanden nach Artikel der, die oder das und nach Fall Nominativ, Akkusativ, Dativ und Genitiv deklinieren. Der Komparativ und der Superlativ ermöglichen es, Gleichheits- oder Überlegenheit-Verhältnisse herzustellen. Der Superlativ wird mit der Endung este gebildet und der Komparativ wird mit der Endung er gebildet, gefolgt von der Präposition als, um das zweite Element des Vergleichs anzuzeigen. Die Verwendung von Konjugativ 2 dient dazu, Aktionen oder Ereignisse auszudrücken, die nicht real, aber möglich oder wünschenswert sind. Es wird auch verwendet, um höfliche Anfragen zu stellen, Ratschläge zu geben, einen Wunsch zu äußern, über gleiche oder mögliche Situationen zu sprechen. Jetzt werden wir das Unterthemen und das Arbeitsteam vorstellen. Dies ist der Abschnitt des Unterthemens, in dem alle Informationen verzweit und die jährliche Ordnung werden erteilt, die das Personal erfüllen muss. Wie Sie auf dem Bild sehen können, ist es nur eine Sache, da wir nicht viele Büroangestellte haben. Es gilt viele Arbeit, die von Hauptquartier zum Hauptquartier arbeiten und jetzt mit dem neuen Bereich, den für das neue Projekt eröffnet werden viele der Arbeit durchsehen. Auf der linken Seite sind zwei unserer Manager, die für die Produktion den Unternehmen veranschaulicht
sind und uns alle Arbeiten ihre Arbeit machen. Unser übergeordneter Chef benimmt sich eben Love, der Chef ist und die Projekte genehmigt. Diese Leute sind Profis und haben mehr als 20 Jahre Erfahrung. In der Mitte befinden sich 3 Personen, die für die Überprüfung und Ausführung der Unternehmensprozesse verantwortlich sind und jeweils Untersuchungen und Qualitätskontrollen durchführen, damit die Ergebnisse positiv sind. Auf der rechten Seite befinden sich 3 Personen, von denen eine die Angebote und Zahlungsbelege erstellt, die das Unternehmen zur Finanzierung und Entwicklung seiner Projekte benötigt, und die anderen beiden Personen führen Buchhaltung zu unterlegen und verwalten alle Vorschriften des Unternehmens zuvor vom Vorgesetzten gefragt. Gelbe Sack, gelbe Tonne. Hier hinein gehören Verpackungen aus Kunststoff, Weißblech und Aluminium, beispielsweise Folien, Tuben, Konservendosen oder Plastiktüten, sowie die sogenannten Verbundverpackungen. Glascontainer. Hier werden alle Einwegflaschen oder Gläser gesammelt, auch wenn es für Süßsauer manchmal so aussieht. Getrennt gesammeltes Grün, Braun und Weißglas wird beim Abtransport nicht wieder zusammengeschüttet. Papiertunnen. Wer 6 Tonnen Schriften, Schriftpapier, Verspackungen und Spapa oder Geschenkpapier in die Papiertunne entsorgt, trägt zum umweltfreundlichen Wiederverwertung bei. Tabusin allerdings ohne Thermodruckpapier, zum Beispiel Kassenbon oder Karten aus dem Automaten. Imprägnierte und beschichtete Papiere, zum Kassipapier, Kühlenpapier, Styropor, Tappenreste und vergemischte Papiere wie gebrauchte Taschentücher mit Essenstieren vermischtes Papier. Biotonne oder Kompost. Hier können alle zur Kompostierung geeigneten organischen Abfälle wie Pflanzenreste und Gartenabfälle, Obst- und Gemüseabfälle, aber auch Kaffee und Teefilter landen. Also feuchte Abfälle sollten jedoch zuvor in Papier gewickelt werden. Ob Fleisch oder Fischreste in die Biotonne dürfen, hängt von den Vorgaben ihrer Kommune ab. In einigen Städten ist dies erlaubt, in anderen müssen sie über den Restmüll entsorgt werden. Asche, Kiosk, Staubsaugerbeutel oder behandelte Hölzer gehören hingegen grundsätzlich in der Restmüll. Sondermüll. Produkte mit schädlichen Inhaltsstoffen dürfen nicht die Restmülltonnen geworfen werden, da sie so nicht sachgerecht entsorgt werden und die Sachstoffe in die Umwelt gelangen können. Dazu gehören etwa Renovierungsabfälle, Reinigungsmittel, nicht vollständig geleerte Spraydosen, Gartenchemikalien, Giftstoffe-Symbolen und quecksilberhaltige Thermometer. Sonderabfälle können sie in haushaltsüblichen
Mengen bei Kumulanen Sammelisten Konzellen abgeben. Weiterhin ist die Handel verpflichtet, Vestim Halteprodukte, zum Beispiel alte Batterien und Akkus, zurückzunehmen. Restmüll. Wer alles richtig getrennt, bleibt für die Restmülltonne nicht mehr viel übrig. Hier hinein gehören beispielsweise Asche, Tierkot und Stroh, vermutzte Papier, Hygieneartikel und Windeln, Staubsaugerbeutel, defekte Glühbirnen, ausgetrocknete Filzstifte, Zigarettenkippen, alte Fotos, zerbrochenes Porzellan oder Glas und wer noch keine verstopft hat, auch kaputte Kunststoff- oder Haushaltsgegenstände. Der Firma schlägt ein Projekt der unkühlichen Bewusstsein vor. Es werden Schulungen durchgeführt und das Personal über den richtigen Gebrauch von Abfallbehältern zu informieren. Wir werden auch Informationsbroschüren erstellen, damit Sie die klarsten Informationen erhalten, die euch der Öffentlichkeit zur veröffentlichen werden. Es werden auf Partnerschaften mit auf Recyclingmanagement spezialisierten Unternehmen gegründet, um mehr Menschen zum Erreichen und Anreise zu bieten.